Panata vs. Prime. Welche Überzugmaschine ist besser? Let's go! Die Panata-Maschine hat einen Hüftgurt. Ebenfalls lassen sich hier Sitz- und Rückenlehne verstellen. Bei der Prime-Maschine kann die Sitzhöhe angepasst werden. Und zusätzlich ist das Widerstandsprofil individuell einstellbar. Bei der Panata kann man so viel Gewicht beladen, wie man möchte. Sky is the limit. Bei der Prime gibt es einen praktischen Gewichtsstack. Super, wenn man das Gewicht schnell switchen will. Aber welche Maschine fühlt sich jetzt besser an? Das musst du mir sagen. Komm ins Evoland und teste beide Maschinen.